Der Crazy Frog macht mal wieder in ganz Europa die Charts verrückt. Auch in der Schweiz und in Österreich hat We Are The Champions die Top 10 geentert. Bei uns gibt's wie in der Vorwoche Platz 10. WM-Maskottchen Goleo ist auch in dieser Woche wieder mit 3 Singles in den Top 20 vertreten. Am erfolgreichsten ist nach wie vor Goleos ältester Hit Love Generation in der 30. Woche dabei auf Platz 9. Lordi-Sänger Tomi war 8, als er zum ersten Mal ein Album der Hardrock-Schminkteufel von Kiss gehört hat. Seitdem ist er auf dem Monster-Trip hängen geblieben. Hardrock Hallelujah, wie in der Vorwoche auf Platz 8. Texas Lightning lieben es, Hits von AC/DC bis Pink in Country-Songs zu verwandeln. Nur an 50 Cent und Candy Shop sind sie gescheitert. No No Never behält, wie in der Vorwoche, Platz 7. Nelly Furtado ist ein echter Familienmensch. Deshalb nimmt sie ihre 2-jährige Tochter einfach mit auf die anstehende Welttournee Man Eater. Immer noch auf Platz 6. Gnarls Barkley haben jetzt das Video zu ihrer neuen Single abgedreht. Die muss aber noch etwas in der Schublade bleiben, denn Crazy ist weiter ganz dick im Geschäft. Platz 5, wie in der Vorwoche. Shakiras Auftritt vor dem WM-Finale wäre fast geplatzt. Die Kolumbianerin lag die ganze Woche mit einer Sommergrippe flach. Pünktlich zum Anstoß war sie aber wieder fit. Platz 4 für Hips Don't Lie. Die Band Frameless brachte zur Fußball-Europameisterschaft 2004 die offizielle Fanhymne Black and White heraus. Jetzt landete Oliver Pocher mit der deutschen Version zur WM einen Riesenhit, Schwarz und Weiß, auf Platz 3. Herbert Grönemeyer hat selber 10 Jahre lang in Bochum Fußball gespielt. Bei Benefizspielen macht er heute noch gerne seine prominenten Gegenspieler nass. Zeit, dass sich was dreht, wie in der Vorwoche auf Platz 2. Keine Veränderung auf den Plätzen 10 bis 2. Ob das bei der 1 anders ist, gleich wissen wir mehr. Und da sind wir wieder zurück bei den Viva Top 100 mit Platz 1. Der ist weiterhin fest im Griff der Sportfreunde Stiller, die sich gedacht haben, nach der WM ist vor der WM. Ganz eindeutig. Und wir werden den Titel 2010 selbstverständlich holen in Südafrika. Und am besten machen wir jetzt schon mal ein Lied drüber. Sie haben mal kurzerhand Ihren hoch erfolgreichen Song 54, 74, 90, 2006 umgedichtet in 90, 2010. Und weil ich so feste dran glaube, spiele ich euch jetzt auch diese Version. Ich wünsche euch einen schönen Tag noch. Rockt fleißig weiter. Hier sind die Sport.